... ... Wir möchten einkern Wunsch erhören. Nur darf das Seil nicht rogel werden. Wir haben den Wildbreitschützen. Eine Woche streift er schon durchs Geil. Für Stochen hat er Geweih und Blei. Drei in der Wettpritzen. Auf Gamsen hat er niedergestrahlt. Jetzt haben wir noch eine Zuhause Zeit. In Schwyz und Hitzen. Ich heiße nicht, einen guten Lohn. Tschau!